Jungs und Mädels, was geht da ab? Heute möchte ich euch mal zeigen, wie wir bei Discord ganz einfach unseren Namen ändern können. Das erste, was wir hierfür machen müssen, ist, dass wir rechts neben unserem Profil einmal auf dieses Zahnrad klicken. Damit öffnen wir nämlich die Benutzereinstellungen, dann landen wir hier direkt unter dem Punkt unser Account und hier können wir auch schon bei Passwort und Authentifizierung unser Passwort ändern. Wir klicken also einfach mal auf diesen lilanen Knopf hier drauf, da müssen wir erst einmal unser aktuelles Passwort eingeben. Das ist natürlich relativ logisch, damit wir überhaupt unser Passwort ändern können. Als nächstes geben wir dann unser neues Passwort ein. Ihr überlegt euch da also einfach irgendwas Neues und zu guter Letzt müssen wir hier sicherheitshalber unser neues Passwort nochmal bestätigen. Gebt also einfach genau das gleiche ein, wie darüber auch und dann klickt ihr hier einfach auf Fertig und so einfach haben wir unser Passwort bei Discord schon geändert. Falls ich euch mit diesem Video hier also etwas weiterhelfen konnte, dann würde ich mich wirklich sehr über einen Like freuen, kurze Zuschauen und haut rein! Haut rein! Sch